Vor langer Zeit bekam ich in einem kleinen Dorf in der Nähe des Schwarzmeers mit ca. 400 Seelen das Leben geschenkt. In meiner Kindeszeit sah das Dorf so aus. Jetzt so. Stark verändert. Das Leben dort war ganz sicher nicht einfach, wie ich es damals wahrnahm, aber keiner verhungerte oder erfror. Die Menschen waren überwiegend Selbstversorger und pflegten einen liebevollen Umgang mit der Natur. Hier wurden zum Beispiel noch Felder brachgelegt, um der Erde eine Ruhepause zu gönnen, Brennholz gesammelt, aber gesunde Bäume nicht gefällt, um den Wald zu schützen. Sie halfen sich gegenseitig. Ihre Konflikte untereinander entzündeten sich meist an Fragen des Eigentums oder Besitzes. Das bin ich, mit ca. 4 oder 5 Jahren. Als ich 8 war, bekamen wir zum ersten Mal Strom ins Dorf geliefert. Hier, in diesem Dorf, wurde ich in die Welt aufgenommen und als lebend markiert, ohne mein Zutun. Hier musste ich zur Schule gehen. Meine damalige Schule steht seit Jahrzehnten leer, unbenutzt und verwahrlost. Es fehlt an Kindern, die sie beseelen könnten. An diesem Ort wurde ich mit Religionen und Verhaltensgepflogenheiten konfrontiert, von anderen angeblich freiwilligen Dingen mal ganz abgesehen. Hier wurde mir zum ersten Mal beigebracht, zu unterscheiden, was wahr oder unwahr, richtig oder falsch ist, mit welchen Sanktionen oder Belohnungen ich im Leben rechnen muss. Erwartungen, wie man zu sein hat, waren schon früh zu spüren. Im Zentrum der Erwartungen stand Gehorsam. Wer nicht hinreichend gehorsam war, wurde sanktioniert oder ausgeschlossen. Gehorsam sein war offenbar der Preis für die Fürsorge durch die Älteren. Das war die Geschichte der Älteren und ihre Geschichte galt als die Wahrheit. Was bleibt einem Kind sonst, außer sich an ihre Geschichte oder Wahrheit zu orientieren, um zu überleben? Wie die Geschichte, so das Kind oder der spätere Erwachsene. Vielleicht nicht ganz so in meinem Fall, aber keine Sorge, ich erspare dir Details und erzähle hier keine lange Autobiografie, die du vielleicht erwartest. Ich erwähne das nur, weil mein Weg der Entwicklung oder besser der Verwicklung, wie Gerald Hüther, der bekannte Hirnforscher aus Deutschland, zu sagen pflegt, eben hier unter diesen Umständen begann. Meine Oma sprach immer wieder mal vom Ende der Welt, wenn sie über menschliches Verhalten klagte. Als Kind hatte ich vielleicht nur eine leise Ahnung, was sie meinte. Aber ihr Wort klang in mir jahrzehntelang immer wieder mal nach. Und heute denke ich, besser könnte ihre Beobachtung auf keine andere Zeit als auf unsere Gegenwart zutreffen. Ist es mit unserer Gegenwart wirklich so? Meine heutigen Wahrnehmungen sagen, dass wir jedenfalls kurz davor stehen, in ein komplettes Verderben zu stürzen, wenn es so wie bisher weitergeht. Das ist, was ich heute sehe. Ich sehe eine Menschheit, die ihr Überleben durch Zerstörung zu ermöglichen versucht. Zerstörung in allen Bereichen des Lebens, Zerstörung des Körpers und Geistes, Zerstörung des gesamten Lebens. Und zwar nicht erst nach dem Bekanntwerden des Narrativs schöpferische oder kreative Zerstörung. Was für die Zeit nach der Zerstörung angepriesen wird, ist schlichtweg der alte Wein in neuen Schläuchen. Da ist nichts Neues bei, außer neuerem Technologieeinsatz. Ich sehe eine Welt, die gespalten ist in Gut und Böse, Freund und Feind. Der andere ist der Feind oder Störenfried, der dir immer etwas Böses will. Er ist immer eine Gefahrenquelle, ein Konkurrent, der nur sehnlichst darauf wartet, einen Moment deiner Schwäche zu erwischen, so wie im Schachspiel, bei dem die Spieler das erklärte Ziel nur erreichen können,
wenn sie den Fehlzug des jeweils anderen für sich zu verwerten wissen. Die Gesellschaft, also unser Miteinander, funktioniert so ähnlich wie die Beziehung zweier Schachspieler zueinander. Es gibt keine Empathie, keine Gnade. Akzeptanz und Toleranz ist nur ein seltenes Luxusgut, was man sich leisten können muss. Das Einzige, was zählt, ist das Gewinnen oder Besiegen. Dafür ist man bereit, Opfer für etwas Wertvolleres aufzubringen, Bauern gegen Springer zu tauschen, um dann am Ende zu gewinnen, Kinder oder Schutzlose zu opfern, um den Feind zu besiegen und schließlich selbst Erfolg zu haben. Ich sehe eine überwältigende Mehrheit von Menschen, die die Verantwortung für ihr eigenes Leben in blindem Vertrauen und routinemäßig in die Hände anderer legen und dann auf das Beste für sich hoffen. Sie nehmen ihre Ohnmacht als Schicksal, als etwas von der Natur Gewolltes hin, woran sie selbst angeblich nichts ändern könnten. Die allermeisten Menschen sind, wenn sie nicht ganz böse Absichten im Schilde führen, willfährige Kinder geblieben, die man an die Hand nimmt und dahin führt, wo man selber hin will. Die allermeisten Menschen scheuen den Aufwand, darüber nachzudenken, was sie tun und welche Ergebnisse oder Wirkungen sie mit ihrem Handeln verursachen. Man reiht sich ein wie Flaschen auf einem Fließband, verbringt so seine Lebenszeit und stürzt dann irgendwann in eine Leere. So verläuft das menschliche Leben der meisten auf unserer Erde, und zwar ohne das eigene Potenzial zu erkennen oder zu nutzen, mit dem man sehr wohl in der Lage wäre, seine Optionen über dieses eine Flaschendasein hinaus zu erweitern. Aber das erfordert die Wahrnehmung der Eigenverantwortung, ist mit Aufwand verbunden und zu lästig. Dabei ist Reflexion lebenswichtig. Wenn du zwischen Trinkwasser und Gift nicht unterscheiden kannst, darfst du später vom Ergebnis nicht überrascht sein. Fehlende Reflexion verursacht Abhängigkeiten. Ich sehe eine Gesellschaft, die krampfhaft versucht, jedes Reflexionspotenzial zu vereinnahmen oder zu monopolisieren. Die allermeisten Menschen leisten hierbei nur Gehorsam und fühlen sich sogar von sich aus zur Gefolgschaft verpflichtet, bis hin zum eigenen Tod. In oder mit der Mehrheit stirbt es sich scheinbar besser. Reflexion bedeutet Lernen. Ich sehe eine Gesellschaft, in der das Voneinanderlernen, überhaupt das Lernen, kaum stattfindet und verhindert oder verunmöglicht wird. Was diese Gesellschaft als Lernen bezeichnet, ist Anweisungen folgen, sich formen lassen und hat mit Lernen nichts zu tun. Es ist das Gegenteil von Lernen. Es ist ein reines, nutzloses Vollstopfen ohne jede Rücksichtnahme auf den freien Willen zum Zwecke oder mit dem Ergebnis, das eigene Potenzial ungenutzt zu lassen. So machen wir es auch mit Tieren. Wir zwingen sie dazu, das zu tun, was wir wollen. Wenn sie das schaffen, dann sagen wir, die Tiere haben gelernt. Das Lernen in unserer Gesellschaft bedeutet, sich zur Anpassung zwingen zu lassen. Das heißt, gegen den eigenen Willen entscheiden und handeln. Dressieren oder abrichten oder erziehen sind nur einige Begriffe für die Bezeichnung dieser Zwangsanpassung. Die meisten Menschen versuchen die Zwangsanpassung nur auszuhalten und scheinen auch nicht die Absicht zu haben, sich davon zu befreien. Anpassung kann aber nur freiwillig stattfinden. Das Gegenteil von Anpassung ist die per Zwang vollzogene Passendmachung und bedeutet Verlust von Freiheit. Ich sehe eine Gesellschaft, in der Menschen in allen Lebensbereichen laufend zur Anpassung gezwungen werden. Zwang ist in verschiedenster Form allgegenwärtig und als angebliche Notwendigkeit verinnerlicht und akzeptiert. Andersartigkeit wird missachtet, diskreditiert, diskriminiert oder beseitigt. Ich rede weniger von der oberflächlichen als der mentalen Andersartigkeit. Man darf nichts Falsches sagen. Deine Verbindung zu anderen,
also deine Kommunikation, wird kontrolliert und gelenkt oder unterdrückt. Menschen laufen permanent in der Einsamkeit, statt zusammenzukommen, um ein Gleichgewicht mit allem, was uns ausmacht, zu schaffen und zu halten. Ich sehe eine Menschheit, die wie wild um sich schlägt und alles dran setzt, um ihr materielles Überleben zu sichern und von seinen Gewohnheiten nicht abzurücken. Die Menschheit hält sich offensichtlich für unsterblich oder will es um jeden Preis noch werden. Sie will alles erobern und unter Kontrolle bringen, was überhaupt nur vorstellbar ist. Am Ende will sie ihre absolute Herrschaft errichten über alles Zuckende, sich Bewegende, über alles Leben, bis sie sich selbst restlos abgeschafft hat. Das ist jedenfalls die Richtung, in die wir unablässig laufen und glauben, dass es so und nie anders zu sein hat. Die Liste, was ich so alles sehe, ist lang. Da wäre noch vieles anzuführen, was chronisch unlogisch und lebensfeindlich ist. Nun, mein Freund, du wirst mich wahrscheinlich fragen, wie komme ich auf all das? Woran mache ich das fest? Für wen soll das Ganze gut sein? Die Antwort auf diese ganz logischen Fragen ist denkbar einfach. Es handelt sich nur um meine Wahrnehmungen und um meine Art, sie mitzuteilen. Die Formel dazu ist ebenso denkbar einfach: Wahrnehmen, reflektieren, mitteilen, weiterlernen und dabei Logik einsetzen. Bei all dem laufen meine Gedanken, Gefühle, Intuitionen usw. immer mit. Das ist die Schleife, die in jedem gesunden Bewusstsein gleichermaßen abläuft. Um mich mitzuteilen, brauche ich keine sogenannten Beweise. Alle dürfen alles sagen, weil Einigung nur freiwillig geschehen kann und soll und Zwang nicht akzeptabel ist. Ich sehe Täuschung, alles umfassende Täuschung. Man könnte sagen, die Erde ist ein Gefängnis der Illusion, in dem eingeschlossene Menschen als Darsteller und Statisten ihr Dasein verbringen. Man könnte hinzufügen, diese Illusionswelt wird von Außerirdischen oder von verwandlungsfähigen Kreaturen unter uns kontrolliert und regiert. Das wiederum kann ich bisher nur gedanklich zulassen, weil mir sonstige eigene Erfahrungen fehlen. Ich benutze lieber den Begriff der Täuschung, weil er mich zum Lernen veranlasst. Zentrale Methoden der Täuschung sind: immer das Gegenteil behaupten, wiederholen, verbreiten, ignorieren, vertuschen, fälschen oder erfinden, zensieren oder verhindern, vorschreiben oder voraussetzen, Opposition diskreditieren, framen, diskriminieren und von sich ablenken. Das Allerwichtigste ist aber der Anspruch auf die Wahrheit. Du weißt schon, auf die eine Wahrheit oder Realität, die durch Täuschung konstruiert wird. Schon alleine an diesem Anspruch kannst du eine Täuschung leicht erkennen. Weil dieser Anspruch zugleich Anspruch auf dein Bewusstsein und auf deine Wahrnehmung bedeutet, verlierst du infolge von Wiederholungen unbemerkt deine Freiheit, wenn du eine Täuschung erliegst. Deine Entscheidungsoptionen werden dir genommen, praktisch gestohlen. Du sollst die verfolgte Absicht nicht erkennen und der präsentierten Lösung vertrauen. Täuschungsnarrative beschreiben Probleme und nennen ihre Lösungen. Die Durchführung wird dann von den Durchführern übernommen. Die Rechtfertigung oder Begründung erfolgt immer mit dem Wahrheitsanspruch. Ich gebe dir ein paar Beispiele. Fangen wir mal an mit dem vermutlich am weitesten verbreiteten Täuschungsnarrativ über den Schutz des Lebens. Das Leben ist heilig und ist in jedem Falle zu schützen, sagen diese Narrative. Das ist eine gute Sache und erweckt Vertrauen. Was wir jedoch tun, ist genau das Gegenteil. Eine chemische Verbindung namens Glyphosat ist ein nicht selektiv wirkendes Gift. Es tötet nicht etwas Bestimmtes, sondern alles Lebende, was mit ihm in Berührung kommt.
Nur gentechnisch veränderte Nutzpflanzen können es überleben, was wiederum zur Rechtfertigung gentechnischer Eingriffe genutzt wird. Wir Menschen tun dieses Gift in unsere eigene Nahrung, vergiften uns selbst sukzessive und denken dabei, dass wir etwas Gutes für unsere Nahrung tun und unser stoffliches Überleben sichern. Was wir tun, ist nichts anderes, als die Natur durch Gentechnik zu ersetzen zu versuchen. Wir beseitigen die natürliche lokale Vielfalt und machen uns abhängig von globaler Einfalt. Wir reduzieren lokale Anpassungsmöglichkeiten der Menschen und anderer Lebewesen immer weiter und verlassen uns immer mehr auf eine globale technische Vereinheitlichung von Überlebenschancen. Die Vereinheitlichung ist ein Diktat der Superlative des Materialismus. Der Materialismus aber die Lebensorientierung von uns allen. Wir glauben an die erklärte Absicht und legitimieren oder erlauben nahezu unvorstellbare Monopolstellungen, die ganz legal in der Lage sind, eine seit Tausenden von Jahren gepflegte Biodiversität zu zerstören. Das tun sie auch mit ihrem Saatgutverbot zum Beispiel. Während wir die Biodiversität immer weiter zerstören, wollen wir aber im sozialen Leben andere Menschen und ihre Beziehungen zueinander bis zur absoluten Einsamkeit diversifizieren. Wir setzen unsere sexuelle Orientierung, also unsere partikulare Wahrnehmung von sexuellen Gefühlen, mit unserem natürlichen Geschlecht gleich, behaupten eine angebliche geschlechtliche Diversität und suggerieren diese mit aller Kraft anderen Menschen, als wäre Geschlecht etwas, was beliebig erweitert werden kann. Die natürliche Fortpflanzung, das natürliche Leben soll verhindert, gestoppt und beseitigt werden. Das ist das Ziel oder das logische Ergebnis dieses Narratives. Wir singen Lobeshymnen auf Diversität und teilen Menschen, die räumlich nah zueinander stehen und gleiche oder ähnliche kulturelle Routinen pflegen, in möglichst kleine Gruppen, zum Beispiel Ethnien, und konstruieren daraus eine Gruppenzugehörigkeit. Wir verbreiten dieses Konstrukt der Gruppenzugehörigkeit oder Gruppenidentität als etwas, was angeblich wertvoller sei als die Freiheit und Selbstbestimmung des Einzelnen und sprechen den so konstruierten Gruppen vorrangige Rechte und Ansprüche zu und rechtfertigen damit Krieg, Zerstörung und Vernichtung. Wo ist hier der behauptete Schutz des Lebens? Dass sich das natürliche Klima, wie alles andere auch, permanent wandelt, beschreiben wir als ein unglaublich schreckliches Problem und eine unglaublich große Gefahr für die Menschheit. Wir deklarieren diesmal eine andere chemische Verbindung namens CO2 als den Verursacher. CO2 ist ein natürlicher Bestandteil des Lebens. Es ermöglicht Leben. CO2-Ungleichgewichte und deren Wirkungen gleicht die Natur selbst aus. Dazu braucht sie niemanden. Der Mensch muss sich nur zum Gleichgewicht hin anpassen und eine harmonische Lebensweise mit seiner Umwelt und der Natur führen. Das ist für sein Leben essentiell, aber er kann sich nur seinen Wahrnehmungen, erlebten Erfahrungen entsprechend anpassen. Niemand hat eine naturgegebene Befugnis zu bestimmen, wie diese Wahrnehmungen oder individuellen Erfahrungen und daraus folgende Entscheidungen zu sein haben. Niemand muss CO2 als Verursacher akzeptieren. Das ist eine Entscheidung des freien Willens. Das herrschende Narrativ stellt fest, dass eine CO2-mitverursachte Erderwärmung katastrophale Folgen für die Menschheit haben werde. Wir sollen unser Leben schützen. Aber was tun wir? Wir lassen schon fast täglich Flugzeuge starten, die unser aller Luft, das Wasser, die Fauna und Flora mit lebensgefährlichen Giften wie Aluminium, Barium usw. besprühen, mit dem erklärten Ziel, die Temperatur zu senken. Ich sehe das sogar regelmäßig von meinem Balkon aus. Was noch?
Wir zerstören in wachsendem Tempo Tag für Tag große Waldflächen, wo CO2 Leben spendet und wovon alles andere Lebende profitiert. Um Leben zu schützen oder zu verteidigen, schaffen wir ein unglaubliches Arsenal an Waffen in sichtbarer und unsichtbarer Form, die das Potenzial hätten, sämtliches Leben auf der Erde zu vernichten. Und das Narrativ sagt uns aber, es gehe um Arbeitsplätze. Es gehe um unsere materielle Sicherheit, um Gewinnen oder Besiegen. Die meisten Menschen folgen diesem Glauben, bewusst oder unbewusst. Sie finden es genauso selbstverständlich und notwendig wie ihren eigenen Atem. Aber wie schützt man Leben, wenn man es tötet? Von wem wäre wer dazu autorisiert? Mit dem erklärten Ziel, die Kommunikation und die Gesundheit zu verbessern, setzen wir uns elektromagnetischen Wellen aus in einem lebensfeindlichen Frequenzbereich und wir lassen auch noch die Ausweitung der Frequenzen in noch lebensgefährlichere Bereiche zu. Elektromagnetische Wellen ermöglichen gezielte Tötung. 5G zum Beispiel wird benötigt unter anderem für die Schaffung eines Internet der Dinge oder Internet der Körper, bei dem Lebendigkeit oder das, was das Leben ausmacht, nicht mehr stattfindet. Verlust der Lebendigkeit ist auch der Preis der sogenannten künstlichen Intelligenz, durch die wir uns im Eiltempo selbst zu ersetzen versuchen. Es ist keine Mühe nötig, um die Rechtfertigungsgeschichten hierfür zu erraten. Künstliche Intelligenz soll unser Leiden lindern, unsere Krankheiten heilen, unsere ausgemachten Defizite beheben und das Leben erleichtern und verlängern. Aber die Praxis hat mit all dem nichts am Hut. Das Narrativ über den Schutz des Lebens ist also in der Wirkung genau das Gegenteil von dem, was es verspricht und womit es Vertrauen und Gefolgschaft ergaunert. Es ist das Narrativ des Antilebens. Wir sind jedenfalls versessen drauf, das andere Leben in jeglicher Hinsicht um jeden Preis zu bestimmen. Nehmen wir andere Beispiele. Eine Lernnotwendigkeit für das gesellschaftliche Leben wird formuliert, verbreitet und durchgesetzt und als Lösung dazu wird Pflicht oder Zwang präsentiert, wie zum Beispiel in der Form einer Schulpflicht. Der freie Wille wird hierbei nicht nur ignoriert, sondern auch physisch zu etwas gezwungen. Erziehung, Schule usw. sind in unserer Gesellschaft langfristig angelegte, aber wirksamste Kontrollinstrumente, weil sie nicht nur zur Akzeptanz legitimierten Zwangs, sondern auch zur gewünschten Selbstkontrolle führen. Dass Menschen aus eigenem Bedürfnis heraus sich freiwillig mit anderen verbinden, sich gegenseitig freiwillig unter die Arme greifen, gemeinsam erleben und träumen, wird vereinnahmt, geradezu patentiert. Einzelne Menschen dürfen nicht alleine entscheiden, was unterstützungswürdig ist und was nicht. Solidarität wird als Pflicht verordnet, weil es ein Risiko oder ein Problem sei, die Entscheidung dem wahrnehmenden Bewusstsein selbst zu überlassen. Man erfindet einen Entscheidungs- und Handlungsdruck und sodann eine Notwendigkeit, den Entscheidungskorridor hinsichtlich der Zeit und Zuständigkeit immer enger zu machen, von Mehrheits- bis Alleinentscheidungen über alles andere Leben. Der freie Wille, der mit anderen freiwillig kommuniziert, sich zur Einigung nicht zwingen lässt und eigenverantwortlich selbst entscheidet, wird einfach mit einem Handrücken weggestoßen. Es wird vorausgesetzt, dass der Einzelne der Konstruktion Gesellschaft als Befehlsempfänger untergeordnet sei und es selbstständig nicht schaffe, Eigenverantwortung zu tragen.
Aber Gesellschaft ist weder ein Selbstzweck noch ein eigenständig lebender Organismus. Sie ist die Gesamtheit aller Kommunikationen. Entscheidungen werden nicht von der Gesellschaft, sondern nur von Menschen getroffen. Kommunikative Verbindungen dienen nur der Bedürfnisbefriedigung der Menschen, die sie eingehen. Halten wir es kurz. All diese und viele andere Beobachtungen zeigen, dass unser Miteinander weltweit auf Täuschung aufgebaut ist. Unser Leben spielt sich nach getäuschten Wahrnehmungen ab. Allein die Wahrnehmung, dass die genannten Beobachtungen verdrängt, zensiert und verächtlich gemacht werden, bestätigt ohne weitere Ergänzung, dass Täuschungsnarrative an einer Einigung keinerlei Interesse haben. Sie werden erfunden und verbreitet, nur um Menschen in die Akzeptanz von Zwang zu treiben. In unserer Gesellschaft sind Täuschung und Zwang eine unzertrennliche Tätergemeinschaft gegen das Leben. Sie spielen sich einander in die Hände. Nun ja, wem nutzt das alles? Wer will es so? Womit schafft er es? Auch diese Fragen lassen sich ohne Umwege einfach beantworten. Man muss sich nur anschauen, wer sich Täuschung in derart gigantischen Dimensionen und dauerhaft leisten kann. Dann wird man am Ende auch feststellen, dass all diese Täuschungen vom Materialismus getriggert, konstruiert und gezielt eingesetzt werden, der wiederum immer wieder sich selbst reproduzieren will. Warum? Alle relevanten Täuschungsnarrative beginnen mit Problem- oder Gefahrenbeschreibungen, also mit Angstmache. Wer aber Angstmache braucht, um von eigenen Lösungen zu überzeugen, verfolgt andere Ziele und hat selber Angst, zum Beispiel vor Kontrollverlust. Er will seine eigene Angst kompensieren. Angst ist also der zentrale Träger von Kontrollbedürfnissen schlechthin. Eine maßlos übertreibbare Angst ist folgerichtig das Hauptinteresse von Täuschungsnarrativen. Das Ergebnis immer gleich: Freiheitseinschränkung und Legitimation von Gewaltanwendung. Supervertreter des Materialismus setzen ihren Reichtum als Instrument ein, um ihre Angst vor einem Kontrollverlust zu bändigen. Sie besitzen ein Maximum an technologischem Know-how in offener und geheimer Form. Sie können sichtbar oder unsichtbar überall operieren, in der Luft, auf Land und Wasser. Sie können Scheinentscheider einsetzen, kaufen oder entfernen und Anwendung von Gewalt jeder Art veranlassen. Sie schaffen, verändern und lenken alle Organisationen wie Staaten, Armeen und andere ausführende Organe, die sie benötigen. Sie sind diejenigen, die die Kontrolle über alles zu bekommen versuchen. Diese Herrschaften bedienen sich zudem geheimnisvoller Symbolsprachen, um sich gegenseitig erkennbar zu machen oder ihren Zusammenhalt untereinander und Macht zu demonstrieren. Nun, mein Freund, ich erahne schon, was du mich jetzt fragen wirst. Kann man dieses Gefängnis überhaupt verlassen? Wenn ja, wie? Lass uns gemeinsam träumen. Lass uns davon träumen, wie ein Ausbruch aus diesem Gefängnis aussehen könnte. Komm mit, ich zeige dir eine Formel. Unsere Gesellschaft ist gekennzeichnet durch Feindbilder, Angst, Täuschung, Zwang, Vermeidung von Eigenverantwortung, Unterdrückung der natürlichen Freiheit und Kontrollsucht. Im Kern geht es bei diesem Bild eigentlich nur um die Abschaffung des freien Willens. Dieses Bestreben ist die Ursache aller Ursachen der ganzen Misere, die wir Gesellschaft nennen. Auf den Punkt gebracht: Zwang und Bevormundung anstelle von Freiheit und Eigenverantwortung. Ist das für uns ein Problem? So brauchen wir es nur umzukehren. Dann haben wir die Lösung. Zwang wird durchgestrichen. Freiheit und Eigenverantwortung kommen gleichzeitig an die oberste Stelle. Freiheit ist ohne Wenn und Aber das höchste Gut. Freiheit bedeutet Achtung des anderen Lebens und endet dort, wo sie beginnt, andere Freiheiten zu verletzen. Für den Schutz der Freiheit eines jeden sorgt der kategorische Imperativ: Leben und lieben lassen.
Der kategorische Imperativ ist die einzig verbindliche Grundlage unseres Zusammenlebens, der Kompass, nach dem wir unser Leben richten. Er ermöglicht uns, frei zu entscheiden und Eigenverantwortung zu übernehmen. Er ist der Garant dafür, dass alles freiwillig stattfindet. Stell dir vor, wir leben nach diesem kategorischen Imperativ. Was würde uns fehlen? Wir bräuchten keine Angst mehr zu haben. Es gäbe keinen Grund zum Misstrauen. Feindbilder, Täuschung und Zwang wären überflüssig, weil diese für niemanden mehr einen Vorteil darstellten. Auch die Anhäufung von materiellem Reichtum verlöre ihren Anreiz. Unsere Bedürfnisse nach materieller Sicherheit wären in Harmonie und Frieden mit unserer Umwelt und der Natur befriedigt. Unsere Kontrollsucht und Kriminalität hätten keine Nahrung mehr und wären wie ausgehungert. Wachstum wäre durch Lernen ersetzt, welches nur freiwillig und nach eigenen Präferenzen und individuellen Entscheidungen erfolgt. Alle Regeln, die Zwang und Sanktionen enthalten, wären weggefallen. Wir würden uns freiwillig und selbstverantwortlich entscheiden, welche Beziehungen wir zu anderen eingehen und welche nicht, wo wir uns einbringen und wo nicht. Ob wir uns mit anderen einigen können oder nicht, wäre nicht mehr relevant, weil wir unser Handeln, auch die Suche nach Einigung oder die Konsequenzen einer Nicht-Einigung, immer selbst verantworten. Die treibende Kraft in unserem sozialen Leben wäre unsere Freiwilligkeit und nicht der Zwang. Der Zeitdruck, der in unserer bisherigen Gesellschaft als Vehikel der Zwangsanwendung fungiert, wäre verschwunden. Wir hätten keinen Grund zur Hetze und immer genug Zeit, um das Richtige zu tun. Wir würden im eigenen Tempo unser Leben gestalten, ohne jede Bevormundung. Die neue Lebensweise würde allen Selbstheilungskräften der Natur ihre Chance geben, das zu schaffen, was sie ohnehin zu tun hätten. Alles wäre auf ein Gleichgewicht eingependelt und würde sinnhaft erscheinen. Kannst du dir vorstellen, welche immensen Möglichkeiten ein solches Leben an positivem Gefühl, Lebendigkeit und Kreativität freisetzen würde? Was würde gegen ein Zusammenleben auf diese Grundlage sprechen? Hätte das irgendeinen Nachteil? Schön und gut, aber wäre es möglich, so etwas noch in unserer begrenzten Lebenszeit zu erleben? Nichts ist absolut. Selbst in der dunkelsten Sklaverei gibt es immer irgendeine Schneise des Lichtes, einen Weg in die Freiheit. Keine Veränderung geschieht auf Knopfdruck. Jede Veränderung beginnt im Bewusstsein und durch individuelle Entscheidungen. Die angebliche Unmöglichkeit des freien Willens und einer freien Gesellschaft ist nur ein zutiefst verinnerlichtes Täuschungsnarrativ, welches von einem Leben im Hier und Jetzt ablenkt, unser Gefühl für Selbstvertrauen und Eigenverantwortung zerstört und uns daran hindert, für das tätig zu werden, was wir für richtig und liebenswert halten. Wenn wir unser Denken und Tun stets im Einklang halten, unsere Ängste ablegen, unsere Wahrnehmung unter eigene Regie bringen, unsere Reflexionspotenziale nutzen und zum Lernen bereit sind, steht nichts mehr im Wege, jetzt schon damit anzufangen, ein Leben in Freiheit und Harmonie zu führen. Das ist die bescheidene Erkenntnis, zu der ich gekommen bin, nach allem, was ich bisher auf meiner langen Reise von meinem Dorf am Schwarzen Meer bis in die weite Welt wahrgenommen und erlebt habe. Und wenn du vielleicht einen Rat von mir hören möchtest, vergeude oder verderbe deine Zeit nicht mit Menschen, die dir mit der einen Wahrheit daherkommen. Denn sie werden dir nicht zuhören, auch wenn sie aussehen, als täten sie es. Sie erfüllen eine ganz elementare Grundbedingung der Kommunikation, nämlich die bedingungslose Akzeptanz der Andersartigkeit von vornherein nicht. Es gibt keinen von der Natur vorgezeichneten wahren Weg. Der Weg, den du wählst, ist dein wahrer Weg. Für deine Erwartungen auf diesem Weg
bist nur du selbst verantwortlich, sonst niemand. Denk über all das nach und mach dir deine eigenen Gedanken. Trotz allem haben wir Grund genug, optimistisch und hoffnungsfroh in die Zukunft zu blicken, auch wenn es im Moment äußerlich zappenduster aussieht, weltweit. Alles wird jedoch von deinem inneren Licht, nur von der Wahrnehmung der Eigenverantwortung abhängen. Wie immer sie es auch bezeichnen mögen, ob Kapitalismus, Liberalismus, Kommunismus oder sonstiger Ismus, die Zukunft der Menschheit ist der freie Wille und die zwangsfreie Gesellschaft. Daran wird kein Weg vorbeiführen, früher oder später. Danke für deine Aufmerksamkeit.